Hallo und herzlich willkommen bei Inside AI. Heute wieder mit einer KI-Druckbetankung Q2 2026. Ja, seit dem letzten Video mit der Druckbetankung ist halt so viel passiert. Ich weiß gar nicht, ob ich das alles in einem Video unterkriege. Es ist unglaublich, die Geschwindigkeit, die das ganze KI-Thema jetzt wieder aufgenommen hat. Ich werde aber versuchen, möglichst viele Themen abzudecken. Und ich glaube, das größte Thema mit Abstand ist die Geschichte um das Claude Mythos Modell bzw. das Claude Fable 5 Modell. Dazu haben wir tatsächlich mit Roman ja ein separates Video aufgenommen, wo wir sehr im Detail die ganzen Details besprechen und die ganzen Geschehnisse besprechen. Ich möchte aber hier an der Stelle noch ein bisschen darauf eingehen, weil es natürlich einfach ein sehr krasses Thema ist, was viel diskutiert wird. Viele Leute haben tatsächlich zwischenzeitlich sogar gesagt, sie hören jetzt gerade auf, KI zu benutzen. Sie warten darauf, dass Fable wieder freigeschaltet wird, einfach weil es sich gar nicht lohnt, mit den alten, schwächeren Modellen zu arbeiten. Das ist natürlich Quatsch aus meiner Sicht, weil auch ein Fable 5 natürlich jetzt nicht auf Knopfdruck die Welt retten wird. Aber auch ich muss zugeben, habe in der Benutzung des Modells schon festgestellt, dass es an ein oder anderen Stellen doch schon echt nochmal mehr geschafft hat, auch ohne detaillierte Anweisungen als andere Modelle. Aber ein Thema, was tatsächlich jetzt sehr intensiv diskutiert wird, ist natürlich die ganze Frage nach der Sicherheit eines solchen Modells. Als Mythos und Project Glasswing seinerzeit angekündigt worden sind, hat Anthropic ja gesagt, dass das Modell in der Lage sei, Sicherheitslücken in den allermeisten Software-Systemen zu identifizieren. Und die neueste Meldung in dem Kontext kommt tatsächlich von Senator Mark Warner, der tatsächlich der Vize-Vorsitzende vom Senate Intelligence Committee ist. Und er sagte, der Chef der NSA, Joshua Rudd, der habe gesagt, dass das Mythos-Modell tatsächlich in der Lage war, alle Systeme der NSA zu knacken. Und das ging natürlich wie ein Lauffeuer auch durch Social Media und hat natürlich dafür gesorgt, dass jetzt viele Leute darüber diskutiert haben, ob vielleicht das Verbot von Fable 5 angemessen war. Man muss dazu sagen, die haben natürlich das Mythos-Modell intern genau dafür genutzt. Sie haben tatsächlich das Modell dafür genutzt zum sogenannten Red Teaming, das heißt, um wirklich Schwachstellen zu identifizieren in verschiedenen Softwaresystemen. Und auch die NSA, muss man sagen, nutzt natürlich viel Bestandssoftware, auch sicherlich viele Open-Source-Tools, die selbst bei der NSA genutzt werden. Ja gut, und dann wurden halt tatsächlich auch da Sicherheitsschwachstellen identifiziert. Ich glaube, wir dürfen das Ganze nicht größer aufblähen, als es vielleicht gemeint war. Aber nichtsdestotrotz gibt es von vielen Seiten den Bericht, dass tatsächlich mit Mythos es nochmal deutlich einfacher ist, diese Schwachstellen zu identifizieren. Das heißt, selbst Leute, die vielleicht nicht über sehr viel Expertise in diesem Bereich verfügen, können mit dem Modell möglicherweise Schwachstellen identifizieren in Systemen, die vorher vielleicht nicht bekannt waren. Grundsätzlich glaube ich aber, dass wenn der Zugriff für dieses Modell jetzt wieder freigeschaltet werden sollte, das ist natürlich fragwürdig, ob das jetzt so schnell dann passieren wird oder nicht. Vielleicht ist es zum Veröffentlichungszeitpunkt des Videos ja schon wieder für alle verfügbar. Aber ein Thema, das mich tatsächlich in dem Zusammenhang sehr beschäftigt, ist die Fragestellung, wird denn der Zugriff vielleicht tatsächlich hart eingeschränkt werden, wenn es denn verfügbar war? Denn das Modell wurde ja aus dem Verkehr gezogen mit einem Exportverbot und da hieß es dann, dass tatsächlich kein Nicht-US-Bürger mehr dieses Modell benutzen dürfte, selbst diejenigen, die bei Anthropic arbeiten, also ein Andrej Karpathy beispielsweise, der ja jetzt zu Anthropic gewechselt ist vor einiger Zeit, der dürfte das Modell unter diesem Exportverbot dann tatsächlich selber auch nicht verwenden. Und es gibt tatsächlich dann schon jetzt auch einige interessante Berichte bzw. Kommentare auf Social Media dazu. Wenn wir uns jetzt mal anschauen, hier der Armin Ronacher beispielsweise hatte jetzt hier auch mal nochmal einen Ausschnitt aus den AGBs beziehungsweise aus der Hilfeseite von Anthropic, von Claude genommen. Und da sprechen die auch schon von Identitätsverifikation. Das ist tatsächlich nichts Neues. Diesen Mechanismus gibt es jetzt schon seit längerem. Den gibt es in der Form auch bei OpenAI für bestimmte Funktionalitäten. Aber es ist möglich, dass wir jetzt bald, wenn wir diese Modelle wie Fable 5 dann benutzen wollen, vorausgesetzt, sie werden freigeschaltet, vielleicht tatsächlich uns verifizieren müssen für unseren Ausweis. Ich persönlich bin da natürlich kein Fan davon
und halte das auch für eine sehr prekäre Situation, in der wir uns jetzt gerade befinden, gerade aus deutscher und europäischer Sicht. Wenn ihr da aber mehr zu erfahren wollt, dann schaut gerne in unser anderes Video rein, wo ich mit Roman das tatsächlich im Detail diskutiert habe. Genug zu Fable 5. Wenn es wieder verfügbar sein wird, dann mache ich dazu gerne auch nochmal ein separates Video, wo ich das auf Herz und Nieren teste. Ein nächstes Thema, das tatsächlich wie ein Lauffeuer durch Social Media ging, ist die ganze Thematik zum Thema Agentic Loops, Loop Engineering oder wie auch immer das bezeichnet wird. Ausgelöst wurde das Ganze tatsächlich durch folgendes Interview von Boris Czerny. Boris Czerny, der ist bei Anthropic und ist der Erfinder von Claude Code sozusagen, also er ist derjenige, der Claude Code entwickelt hat und jetzt auch weiterentwickelt, und er hat in einem Interview vor kurzem Folgendes gesagt. I was just, I was like, in the last month I just haven't opened it, so I'll just uninstall it. Wow. At that point I was running, maybe 5-10 quads in parallel, and my coding was prompting Quad to write code. Now it's actually leveled up, I think, again to the next wave of abstraction where I don't prompt Quad anymore. I have loops that are running. They're the ones that are prompting Quad. Und das hat tatsächlich auf Social Media für einige Diskussionen gesorgt und für viele How-to-Guides, wie man am besten jetzt diese Agentic Loops schreibt. Aber was steckt jetzt eigentlich dahinter? Was meint der Boris denn damit, dass er jetzt gar nicht mehr Prompts schreibt, sondern dass er nur noch Loops schreibt? Und für diejenigen, die Claude Code oder Codex von OpenAI nutzen, die kennen das vielleicht schon. Da gibt es verschiedene Funktionalitäten. Bei OpenAI nennt es sich Goal. Bei Claude heißt es tatsächlich Loop. Und da kann man tatsächlich dann eine initiale Instruktion eingeben und das Modell aber quasi in einer möglicherweise Endlosschleife laufen lassen oder in einer Schleife, wo man dann eine Condition vorgibt, eine Bedingung, die erfüllt werden muss, bevor das Modell dann tatsächlich aufhört zu arbeiten. Das Ganze hört sich erstmal sehr nach dem grundsätzlichen Workflow an, den man so mit Coding-Agenten auch hat. Ich gebe im Prinzip eine Anweisung ein, das Modell fängt an, Dateien zu lesen, Dateien zu editieren und kommt dann vielleicht irgendwann um die Ecke und sagt, so, jetzt bin ich fertig. Was hiermit gemeint ist, geht aber tatsächlich nochmal einen Schritt weiter, und zwar in die Richtung, dass wir tatsächlich jetzt immer mehr autonom laufende Agenten tatsächlich beauftragen mit Aufgaben, womöglich über einfach eine Zeitautomation, zum Beispiel jeden Tag, oder aber wenn eine bestimmte externe Bedingung eintrifft, immer dann, wenn ich zum Beispiel eine E-Mail reinbekomme, tue das. Und das Ganze ist natürlich einerseits interessant aus der technischen Brille zu betrachten. Kann das funktionieren, wenn man jetzt diese agentischen Systeme immer weiter autonom agieren lässt? Auf der anderen Seite natürlich die Frage, wie lässt sich sowas einerseits technisch, aber auch ökonomisch realisieren? Und ich muss zugeben, ich bin da deutlich zwiegespalten. Also auch ich habe das tatsächlich schon ausprobiert, solche Loops laufen zu lassen für bestimmte Aufgaben. Und ich glaube, es ist sehr stark abhängig von der eigentlichen Zielsetzung, die man dann diesem System mitgibt. Für sehr eng gestrickte Zielsetzungen funktioniert das aus meiner Sicht schon sehr gut. Für eher vage Ziele ist es tatsächlich immer noch für mich am praktikabelsten, im Loop zu bleiben, um das LLM steuern zu können. Eine wichtige Sache, die man natürlich berücksichtigen muss bei dieser ganzen Thematik, ist, diejenigen, die natürlich jetzt über diese Loops sprechen und diese Loops auch dann im großen Stil einsetzen, sind häufig diejenigen, die tatsächlich an der Quelle sitzen. Das heißt, diejenigen, die sich keine Sorgen darüber machen müssen, wie viele Tokens sie verbraten, sondern die eigentlich unendlich viele Tokens haben. Auch der gute Peter Steinberger hat daraufhin nochmal die Erinnerung gepostet, dass man nicht mehr die Coding-Agenten prompten sollte, sondern dass man einfach nur Loops entwickeln sollte. Er hat da tatsächlich auch mal ein Beispiel aufgebracht für einen Loop, den er tatsächlich laufen lässt. Er entwickelt ja sehr viele unterschiedliche Open-Source-Repositories, unterschiedliche Open-Source-Projekte, und er hat tatsächlich einen Loop, den er mit Codex benutzt. Codex natürlich, er ist ja bei OpenAI mittlerweile, das heißt, er benutzt Codex mit den entsprechenden GPT-Modellen. Er sagt, Codex soll alle 5 Minuten aufwachen und eingehende Arbeit in verschiedene Arbeiter-Threads zu delegieren, damit das Ganze parallelisiert wird. Und zwar nutzt ein Orchestrator-Skill in Kombination mit einem Review-Skill, um die eingehenden Issues und Pull-Requests in seinen Open-Source-Repositories automatisch bewerten zu lassen. Und das Ganze sieht dann auch wirklich so aus, dass in Codex dann neue Sessions, neue Threads geöffnet werden und der Agent dann wirklich diese Sachen analysiert und am Ende eine Einschätzung darüber abgibt, was denn jetzt allen zu tun ist, bis hin
bis hin dazu, dass tatsächlich einige dieser Threads darin münden, dass wirklich ein Update im Code-Form umgesetzt wird und dann entsprechend zu GitHub gepusht wird. Also schon sehr autonom. Gerade für jemanden, der viele Open-Source-Repositories betreut, ist das natürlich erstmal, sieht das aus wie so ein guter Use-Case. Aber auch hier wieder die Frage, ist das Ganze denn nachhaltig? In dem Sinne, dass ich das tatsächlich auch ökonomisch tragen kann. Und das ist tatsächlich ein Punkt, der einfach bei vielen Unternehmen jetzt in der letzten Zeit aufgeploppt ist, nämlich die Frage nach, okay, wie viele Tokens benötigen wir überhaupt, wenn wir diese Systeme so in der Art benutzen, wie es die großen AI-Labs uns vorschweben? Und da gab es tatsächlich viele Schlagzeilen in der letzten Zeit, unter anderem auch hier die Feststellung einfach vieler Unternehmen, dass tatsächlich man eben nicht unendlich viele Tokens hat, denn jeder Token kostet Geld. Ihr müsst verstehen, die meisten Unternehmen haben eben nicht diese Abo-Pläne, die können die einfach nicht benutzen, sondern die müssen per Tokens bezahlen und dann kostet das Ganze natürlich deutlich mehr, als es in den Subscription der Fall ist. Es gibt hier nämlich einen Bericht von Semi-Analysis, die tatsächlich einmal versucht haben aufzuzeigen, was man denn für eine Subscription aktuell bekommt. Und bei OpenAI ist es angeblich so, dass man für den $200-Plan, wenn man den voll ausschöpft, das heißt, man hat ja da immer ein Limit, so ein 5-Stunden-Limit und ein wöchentliches Limit, wenn man den voll ausschöpfen würde, dann wäre das Äquivalent von $14.000, die man für die Tokens per API bezahlen muss. Und ich weiß nicht, ob ihr das Video gesehen habt von Jensen Huang vor einigen Monaten, der gesagt hätte, dass jeder Ingenieur, der irgendwie $500.000 verdient in den USA, ne, da sind die Gehälter ja deutlich attraktiver als hier in Europa, er hat gesagt, dieser Ingenieur, der müsste mindestens $250.000 im Wert von Tokens ausgeben, damit er jetzt effizient mit diesen Systemen arbeiten kann. Natürlich Jensen Huang, der möchte, dass das so läuft. Der ist ja derjenige, der auch die Schaufeln verkauft, mit denen wir jetzt hier alle nach Gold graben. Aber das Ganze ist tatsächlich ein Weckruf für viele Unternehmen gewesen. Uber hat zum Beispiel angeblich das Jahresbudget, das sie sich für Tokens gesetzt hatten, schon in der ersten Jahreshälfte komplett aufgebraucht. Und immer mehr Unternehmen realisieren, dass die Art und Weise, wie wir natürlich jetzt durch diese Subscription, man kommt in den Genuss, diese Systeme zu benutzen, häufig im privaten Umfeld. Wenn man das Ganze dann im professionellen Umfeld benutzen muss, wird nach Tokens abgerechnet und dann kann es ganz schnell sehr teuer werden. Das heißt, bei dieser ganzen Loop-Diskussion kommt es aus meiner Sicht gar nicht so sehr darauf an, ob das jetzt technisch so viel Sinn macht, sondern eher um die Fragestellung, ist das Ganze auch ökonomisch sinnvoll umsetzbar? Und viel wichtiger für mich tatsächlich noch die Frage, bin ich denn als derjenige, der das nutzt, dann noch genug im Loop, um nachvollziehen zu können, was passiert? Denn am Ende bin ich derjenige, der verantwortlich ist für diese Arbeit, die da geleistet wird. Und von daher glaube ich, gibt es definitiv Anwendungsfälle, wo diese Loops Sinn machen. Ein sehr gutes Beispiel ist aus meiner Sicht das ganze Thema des Auto-Researches, nämlich der Optimierung von bestimmten Programmen beispielsweise über automatisierte Loops, wo dann auch entsprechende Messwerte angelegt werden und wenn die Messwerte dann entsprechend sich verbessern, dann kann man auch sagen, okay, das System und der Loop, der dann quasi so lange läuft, bis mein System verbessert wurde, hat was gebracht. Auch das kostet natürlich Tokens ohne Ende, ist aber deutlich strukturierter und hier zum Beispiel gibt es auch ein Plugin für meinen bevorzugten Coding-Agenten, den ihr euch mal austesten könnt. Und das Ganze beruht tatsächlich auf einem Post von Andrej Karpathy, der das vor einigen Monaten mal beschrieben hat, dass er jetzt immer mehr diese Research Loops umsetzt. Und das Ganze kann man tatsächlich einmal mit diesem oder anderen Plugins austesten. Das Wesentliche dabei ist wirklich, dass man da harte Metriken zugrunde liegt und auch wirklich dann sagen kann, okay, hat diese Verbesserung jetzt stattgefunden oder nicht? Also für diesen spezifischen Use Case würde ich sagen, ja, machen diese Loops durchaus Sinn. Zumindest macht es Sinn, es mal auszuprobieren. Aber auch hier muss man natürlich schauen, was das Ganze am Ende kostet und ob das Ganze tatsächlich dann auch so langfristig nutzbar ist. Es wird natürlich immer wieder diskutiert, ob die Tokens denn in Zukunft günstiger oder teurer werden. Sam Altman hatte ja mal davon gesprochen, Intelligence too cheap to meter, also Intelligenz, die zu günstig ist, als dass man da einen Preis dran schreiben kann. Da sind wir natürlich jetzt noch weit von entfernt. Und gerade dadurch, dass die Modelle immer größer werden, immer fähiger werden, wir aber natürlich dann auch immer mehr erreichen wollen, wird es aktuell aus meiner Sicht schwer, diese Preise drastisch nach unten zu drücken. Wobei behauptet wird, dass OpenAI und Anthropic zumindest mit der
Bereitstellung dieser Modelle über die API, dass sie da ihre Kosten durchaus decken würden und auch Gewinn machen würden. Das wird allerdings aus verschiedenen Quellen tatsächlich unterschiedlich diskutiert. Und das bringt uns auch zu dem nächsten Thema, nämlich der Fragestellung, sind OpenAI, Anthropic und Co. überhaupt profitabel? Kann das Geschäftsmodell, was sie gerade fahren, langfristig erfolgreich sein? Aktuell sieht es nämlich tatsächlich eher bitter aus, wenn man sich die blanken Zahlen anguckt. Es gibt einen Blog-Eintrag von Ed Zitron, der tatsächlich Unterlagen einsehen konnte und uns einmal die Zahlen schwarz auf weiß liefert. Laut dieser Berichte hat OpenAI im Jahre 2024 $5 Milliarden Verlust gemacht in 2024 und für das Jahr 2025 waren es dann schon 38,5 Milliarden US-Dollar. Und er schaut sich die Zahlen tatsächlich an. Interessanterweise ist natürlich sowas wie Research and Development, das einen großen Anteil natürlich ausmacht. Und zwar ist das, was auch immer die großen Labore berichten, nämlich sie behaupten, das bloße Bereitstellen der KI über die API, das sei eigentlich profitabel. Da gibt es auch eine gute Marge dabei. Gerade wenn es jetzt über Pay-per-Use geht, also über die Tokens, dann sei das profitabel. Das, was so kostenintensiv ist, das sei eben Research and Development, was insbesondere vor allem das Modelltraining betrifft, also das Training der neuen und immer größeren Modelle. Und hier gibt es ja wirklich dieses Wettrennen zwischen den unterschiedlichen Playern am Markt, zwischen dem OpenAI, zwischen Google, zwischen Anthropic und natürlich auch sehr, sehr vielen Playern aus gerade China, die sich fast ein Wettrennen liefern. Und hier muss man natürlich sagen, derjenige, der jetzt aufhören würde, neue Modelle zu trainieren, der ist natürlich in wenigen Monaten dann komplett abgeschlagen und nicht mehr konkurrenzfähig, weil eine Sache sich tatsächlich gezeigt hat, nämlich die Wechselwilligkeit der User ist relativ hoch. Ich kann das persönlich bestätigen. Ich hänge jetzt nicht an einem einzelnen Modell, weder an GPT 5.5 noch an Claude Opus 4.8, sondern ich bin durchaus sehr wechselwillig. Das ist auch einer der Gründe, warum ich weitestgehend Open-Source-Tools nutze, bei denen dieser Wechsel super einfach ist. Aber selbst diejenigen, die jetzt Dinge wie Codex oder Claude Cowork benutzen, da habe ich jetzt auch nicht das Gefühl, dass die immer so sehr an diesem einen Tool hängen, sondern wenn dann ein anderes Modell die Nase vorn hat, sind die auch durchaus bereit, hier relativ schnell zu wechseln. Und das heißt, die Unternehmen sind gezwungen, immer neue Modelle zu trainieren, immer bessere Modelle auf den Markt zu bringen, weil sie sonst tatsächlich sofort gegenüber dem Wettbewerb abfallen könnten. Es gibt dazu auch hier so ein interessantes Interview mit dem Autor des Blog-Eintrags, Ed Zitron, der schon sehr, sehr kritisch ist. Ich kann euch das empfehlen, da mal reinzuschauen, weil das tatsächlich einen sehr interessanten Einblick darin gibt, wie die wirtschaftliche Situation dieser Unternehmen aussehen könnte. Ich finde es auf jeden Fall spannend, diese Zahlen, Daten, Fakten mir anzuhören und wirklich die Frage, kann ein OpenAI dahin kommen, dass sie wirklich profitabel sein werden, insbesondere im Hinblick auf den Börsengang, der ja jetzt bei beiden Unternehmen bevorsteht, natürlich eine interessante Frage stellt. Ja, das waren schon relativ viele Themen für die aktuelle Druckbetankung, aber ich möchte natürlich nicht enden, um nochmal einen Blick auf die Open-Source-Landschaft zu werfen. Und da gibt es tatsächlich zwei Modelle, die jetzt vor kurzem erschienen sind, nämlich GLM 5.2 von ZAI und Kimi K27 von Kimi. Und beide Modelle, muss man sagen, sind tatsächlich schon sehr, sehr gut. Die reichen natürlich jetzt nicht komplett an die Leistungsfähigkeit der aktuellen Top-Modelle in jeden Bereich ran. Zum Beispiel hier sieht man, dass ein OpenAI oder auch ein Claude Opus 4.8 in einigen Benchmarks noch die Nase vorn hat. Allerdings sind diese Modelle schon für viele Aufgaben mehr als gut genug. Und auch im Coding-Bereich habe ich die jetzt beide tatsächlich schon längere Zeit getestet und kann aus eigener Erfahrung sagen, dass man damit tatsächlich ganz normal produktiv arbeiten kann, ähnlich wie es auch die Modelle von OpenAI und Anthropic ermöglichen. Natürlich gibt es da immer noch Nuancen und sicherlich kommt man mit den Modellen von Anthropic und OpenAI bei kniffligen Fällen schneller ans Ziel und erzeugt vielleicht auch einfach bessere Ergebnisse. Aber ich glaube, für einen Großteil unserer Aufgaben sind wir mittlerweile an dem Punkt angekommen, wo wir sagen können, auch Open-Source-Modelle können diese Aufgaben erfüllen, sind gut genug, die zu erfüllen. Man muss natürlich dazu sagen, bei beiden Modellen, die betreibe ich jetzt nicht hier zu Hause auf meinem Mac Studio beispielsweise,
sondern dafür braucht man natürlich auch schon ein kleines Datencenter, um diese Modelle dann effizient betreiben zu können. Aber sie sind Open Source, sie sind frei verfügbar. Das heißt, hier gibt es einfach deutlich mehr Anbieter, die diese Modelle bereitstellen, und für Unternehmen, die sich jetzt ernsthaft überlegen, okay, vielleicht möchte ich doch eigene KI-Systeme betreiben, um da wirklich die komplette Hoheit zu haben. Da investiert man dann tatsächlich in entsprechende Hardware und natürlich auch Personal, um diese Hardware zu betreuen. Das darf man nicht unterschätzen. Aber dann hat man tatsächlich Zugriff, unbegrenzten Zugriff, sofern man die Stromrechnung noch bezahlen kann, auf diese Modelle. Und gerade im Hinblick auf die Situation mit dem Fable 5 Modell von Anthropic, muss man dazu sagen, ist es natürlich spannend, hier einfach Fallback-Lösungen zu haben, weil wir jetzt gesehen haben, dass es durch sowas wie Exportverbote plötzlich möglich ist, dass eine Regierung einfach den Zugang zu solchen Modellen sperren kann und wir dementsprechend schmerzlich festgestellt haben, dass wir natürlich quasi mit heruntergelassener Hose dastehen hier aus deutscher und europäischer Sicht, wenn wir keine eigenen Modelle anzubieten haben. Wir haben immerhin noch diesen Fallschirm, gerade die Modelle, die aus China Open Source gestellt werden oder auch Modelle, die in den USA entwickelt werden. Da gibt es natürlich jetzt auch vermehrt Open Source Modelle in diesem Zusammenhang und das ist aber aus meiner Sicht nicht ausreichend. Ich glaube schon, dass wir mittlerweile wirklich in Europa begreifen müssen, dass auch wir die Kapazitäten aufbauen müssen, um nicht nur solche Modelle zu betreiben, sondern auch in Zukunft hoffentlich irgendwann dann wieder in der Lage sind, auch solche großen Modelle hier in Europa zu trainieren. Ob uns das rechtzeitig gelingen wird, steht auf einem anderen Blatt Papier. Auch das habe ich ja in der Sonderfolge zu Fable intensiv mit Roman diskutiert. Schaut da gerne, wie gesagt, rein, wenn ihr mehr zu dem Thema erfahren wollt. Ja, und in diesem Sinne glaube ich, dass es wieder eine relativ gut gefüllte Druckbetankung war. Schreibt mir gerne in die Kommentare, was ihr von den verschiedenen Themen haltet, insbesondere das Thema Loop Engineering. Da würde mich interessieren, ob ihr das Ganze schon selber nutzt, ob ihr alles schon auf Loops umgestellt habt und jetzt eure Agenten nicht mehr promptet, sondern nur noch alles autonom im Hintergrund über Loops und entsprechende Subagenten und so weiter dann ablaufen lässt. Oder ob ihr eher wie ich noch verhalten dem Thema gegenübersteht, ob ihr selber gerne noch den Überblick und die Kontrolle über alles bewahren wollt. Schreibt es gerne in die Kommentare. Lasst auch gerne einen Daumen hoch da, abonniert unseren Kanal, wenn ihr das noch nicht getan habt. Und in diesem Sinne, bis zum nächsten Mal, wenn es heißt Inside AI.